Woher wussten Sie, dass McCarver Informationen über den Amerikaner hatte? Ich verstehe Ihre Frage nicht. Keller hat mich über Seventh Wave ausgequetscht. Ich hab ihm erzählt, was ich wusste. Und was war das? Vor allem Gerüchte. Etwa über einen Amerikaner, der in Afghanistan Ausbildungslager organisierte. Über einen amerikanischen Berater einer Terrorzelle auf den Philippinen. Solche Geschichten. Und haben Sie ihnen geglaubt? Zuerst nicht. Aber dann schloss sich der Kreis. Inwiefern? Operation Cleopatra. Als ich nach Langley versetzt wurde, hörte ich zum ersten Mal den Namen William Lennox. Lennox war ein Mann fürs Grobe, ein ehemaliger S4-Killer. Cleopatra sollte einen Bombenanschlag im Zentrum von Kairo vereiteln. Es war ein Desaster. Die Bombe ging trotzdem hoch und hat eine Menge Leute getötet, einschließlich Lennox. Zumindest dachte das die Division. 3 Monate später tauchte er in Moskau auf, dann in Seoul, Belgrad, Belfast und London. Und immer war er uns einen Schritt voraus. Sie denken, Lennox arbeitet für Seventh Wave? Ob er für sie arbeitet? Er hat Seventh Wave gegründet. McCarver ist erst seit gestern hier. Woher wussten Sie, dass sie Informationen über den Amerikaner hatte? Sergeant Solomon war in Ihrer Einheit. Er hat mich darauf gebracht. Reiner Zufall, sonst nichts. Ich glaube nicht an Zufälle. Was wussten Sie über Ihren nächsten Einsatz? McCarver hatte die Absicht, von Osten aus vorzurücken. Wir sollten über den Friedhof am Rand von Naszran vorstoßen und das Stahlwerk auf der anderen Seite neutralisieren. Wir waren weniger als einen Klick entfernt, als wir angegriffen wurden. Weniger als einen Klick. Grüß dich zurück zu Black hier in Naszran über den Friedhof Richtung Stahlwerk. Entschuldigung. Ja, genau. Es geht weiter. Das Martyrium durch Black. Eine zweite Waffe dabei? Nee, haben wir nicht. Auch schön. Halten Sie die Augen offen. Hier wimmelt es von Heckenschützen. Ja, ich weiß, mein Schatz. Schon zig Male mitbekommen. Verdammt! Deckung! Deckung! Scharfschütze! Ziehen Sie den Kopf ein und runter von der Straße! Ich zieh nicht nur den Kopf ein, ich zieh gerne auch den Schwanz ein. Hä? Darfst dir aussuchen. Naja. Der Kerl weiß, was er tut. Bleiben Sie unten! Wenn ich jetzt den ganzen Tag unten bleib, Mädchen, komm ich nicht weiter. Kuckuck. Hier bin ich. Nein, hier. Au. Jetzt kommt sie mir gleich mit dem Spruch, der Kerl weiß, was sie tut. Weiß, was er tut. Naja. Kontakt! Etwa 100 Ziele! Vor uns! Auf 2 Uhr! Ja, ja, du mit deinen 100 Zielen, leck mich am Arsch. Gebäude sichern, over! Ich bin hier, um zu ballern, Baby. So, nehmen wir gleich mit. 3, hier 2-1. Sichern Sie die Waffe. Vielleicht brauchen wir sie noch. Bist du dir sicher, Mädchen? Na gut, ich nehm sie einfach mal mit. Jetzt gehen wir Scharfschütze spielen, Alter. Jetzt kannst du was anschauen, heast. Ja. Na komm raus, mein Söhnchen. Danke, du Wonneproppen. Na komm. Ah. Aber mit welchem Ehrgeiz sie gleich 100 Ziele bekannt gegeben hat. Schrecklich. So. Ah, den müssen wir entfernen, den da. Jetzt ist er nochmal aufgestanden, das Aas. Du bleibst liegen, wenn ich dir's sage. Zwar nicht für eine romantische Nacht, aber tot. Schau. Habe ich hier irgendwo was übersehen? Ich glaub, das Spiel hat jetzt damit nicht gerechnet. So. Ich langweile mich gerade. Wie viel haben wir hier noch? Vier Schuss ungefähr oder fünf, keine Ahnung. Wir nehmen die mit. Was tust denn du jetzt hier herum, du Geistreiche? Naja, die hat einen Geist. Nicht. Aber eigentlich könnt ma die Dings mitnehmen, die MP. Wo waren die? Nicht die MP, die Spas 12. Die gibt so richtig Dampf auf dem Füller. Kuckuck. Scharfschütze auf 12 Uhr. Bleiben Sie in Deckung. Ich gebe Ihnen Feuerschutz. Und los! Mittagessen, alle zu Tisch. Was? Du bist ein kleines Schweinchen, du, gell? Captain Blauarsch gibt dir gleich Bescheid, genau. Oder Blaubarsch. Alter, wie ich dieses Spiel vergöttere. Es ist so geil. Es macht so richtig, es macht a Mordsgaudi. Halt! Feindliche Patrouille! Nö, wieso? Ich stell mich hinter ihn und mach diesen da. Mädchen, wo ist das Problemchen? Und darf ich jetzt nicht übermütig werden. Der hat einen Bandscheibenvorfall. Was? Wir sagen gleich mal Hallo auf die Zärtliche, gell? Vaginale? Na bitte, Gorsche. einmal. Mädchen, für was hab ich dich überhaupt dabei, ha? Wart e bissel. Jetzt hört doch auf zu laufen. Weißt, und dann noch dieser Waffensound, der ist so dermaßen wuchtig. Das haut dir glatt die Perücke vom Kopf. Was? Au! Hier ist 2-1. Feind rückt vor. 12 Uhr. Feuer frei. Erschießen Sie die Kerle. Was? Ich bin doch so ein friedlicher Kerl. Ich wollte doch nur eine Runde Tasse Tee trinken. Ja, Spatzel, was machen wir jetzt, ha? Bis der nachgeladen hat, Alter, bin ich gekommen. Nicht beim Masturbieren, wie du vielleicht geglaubt hast jetzt, du Schweindel. Aha. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Mit welchem Enthusiasmus, gell? Weißt was? Du kannst mich jetzt bald mit diesem Scheiß. Warte mal. Die Waffe ist so geil. Einstellen, Gebiet gesichert. Vorwärts. Laut Geheimdienst beginnt im Keller ein Gangsystem. Klar. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Nee, das Gangsystem kommt jetzt und das Stahlwerk kommt später, genau. Ich glaub's zumindest. Die Waffe ist so ein richtiger, wie sagt man so schön, One-Hit-Kill. Wir nehmen alles mit. Wo wollen Sie denn hin, Madame? Nach Berlin am Kudamm. Boah, ist die gut. So, Mädchen, du musst jetzt eine Sekunde warten auf mich. Da du ja ein unsterblicher NPC bist, aber ich muss mich aufheilen. Tada! Puh, keiner hier. Ah. Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Schussfeld haben. Und was ist, wenn nicht, mein Schatz? Wow. Hier geht's ja rund. Ich tu es dir kund, hier geht es rund. Ich glaube, ich hab den seine Tante über den Jordan gebracht. Gegusch. Puh. Also so bin ich hier auch noch nie durchgelaufen. Na gut, mit der Zeit kennt man ja seine Pappenheimer, gell? Ah! Puh. Ich brauch irgendwas zu heilen und mich dabei aufzugeilen. Ja, ja, Schabba, Duba, Diba, da. Mir wissen's, du. Ich hätte sollen auf sie hören, gell? Ja, wenn ich jetzt draufgeh, ist es meine eigene Schuld. Keine andere. Tolle Wurscht, Kenny. Du bist so ein richtiger Pfeifenreiniger, ehrlich gesagt. Okay, dann müssen wir das Ganze jetzt anders angehen. Gleich nicht taktisch gesehen wie gerade eben, aber ohne sterben. Ich bin nur grad, also jetzt komm ich da wieder nicht drauf, genau. Da war ja was. Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Sichtfeld haben. Mädchen, deinen Ehrgeiz in Ehren, den sollte man nicht verwehren. In The Long Dark schaut das Schleichen schon so komisch aus. Hier übertrifft es ja alles. Ja, Black ist anders, aber voll geil. So. Auch wenn's ein sehr kurzweiliger Spaß ist. Ich glaub, in 5 bis 6 Stunden bist durch. Jetzt läuft mer sie wieder vor die Linse. Mädchen, jetzt wirst mir schon langsam unsympathisch. Ishimura, was heißt das? Kuckuck. Ja, wo bist du denn? Nicht da. Er sitzt irgendwo in Mexiko am Klo. Schau dir dieses Kuckuck. Keiner hier. Was sagst du? Also das hab ich auch noch nie gemacht. Hier durchgeschlichen und nur mit dem Scharfschützengewehr. Das hab ich so auch noch nie praktiziert. Ansonsten immer brachial, weißt, immer so getreu dem Motto, mit dem Kopf durch die Wand. Gusch. Mein kleiner geiler Popanz, du. In der Überraschungsbox gab es heute tonnenweise Botox. Bitteschön, Meister. Ja, ja, атакую, bla bla bla. Wissen mer schon. Aber irgendwo ist noch einer. Aha. Bitte mehr davon. Immer diese Vaginalis. Sie ist eine Zauberin, gell? Ich mein, gut, zaubern kann ich auch. Ich bring auch warme Luft zum Stinken. Oh, wo ist dieser Arsch? Hier liegen Granaten und ich hab sie nicht gesehen. Hä? Ja, ja. Da muss irgendwo ein Nest sein, gell? Aber ich weiß, dass es hier an der Stelle irgendwo einen Raketenwerfer gibt. Aber wo? Ich hab keine Ahnung, wo der Raketenwerfer herumgammelt. Es war ein Akt der Verzweiflung. Na ja, bla bla. Огонь не прекращать! Ah, da kommt wieder dieser eine Bürstenfried, gell? Komm, Mädchen, lass dich bürsten. Da ist er. Merkt euch die, die machen einem später das Leben noch zur Hölle. Ja, sie ist a Zauberin, gell? Sie hat's so richtig geil drauf. Oh. Es war sein letzter Schrei. Es war sein letzter Schrei, als er sah Omas Arschgeweih. La, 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 la. Hui! Ja, blöd gelaufen, mein Söhnchen. Ach du meine Güte, hier geht's ja weiter. Ah, hier gibt's ihn. Wir werden ihn jetzt brauchen. Nee, da vorne kommt der mit dem Raketendulli. Ah, hier haben wir nix. Ich heil mich gleich mal hoch. Ja, ja, mein Schatz, ich hab's gehört. Rechts von Ihnen ist noch einer. Mädchen, du brauchst mir nicht mit rechts kommen, wenn ich vor mir beschäftigt bin. Du bist ein bissel lustig, du, heut, gell? Ah, jetzt können wir ausballern. Jetzt darf geballert werden. Au! Wo ist denn dieses geräucherte Schweinsohr? Rechte Flanke, mehrere Ziele. Ja, ja, ich hab's gesehen und gehört. Scharfschützen! Sorry, mir ist jetzt grad nix Besseres eingefallen, ehrlich gesagt. Jetzt bin ich hier gleich wieder hin. Jetzt bin ich gleich wieder hin. Wie Pflegeprodukte von Kopf bis Kinn. Mädel, ich könnt deine Hilfe gebrauchen. Ich such was zum Aufgeilen, zum Heilen. Boah, Drecksau. Ah, der war das. Kontakt! Feind rückt vor! Feuer frei! Feuer! Ja, ja. Quatsch nicht so viel, tu lieber, du alte Brummbiene, du. Weißt, ich hab hier Lebensprobleme, lebensbedrohliche Probleme. Und die kommt mir mit dummen Sprüchen, weißt? Au. Ja, sorry, mir ist jetzt grad nix anderes eingefallen. Wir sind fast da. Wir dringen über die Gänge vor uns ins Stahlwerk ein. Es ist ein Genuss. Boah, ist das ein Genuss. Waffensound, Soundtrack. Wahnsinn. Warte, ich such mal schnell ein Medikit oder so irgendwas in die Ecke. Ich glaub, da hinten liegt ein bissel was. So. Die Mission endet gleich. Und ich würd sagen, sobald wir sie beenden, beziehungsweise bevor wir sie beenden, verabschiede ich mich von euch. Haben wir noch eine Rakete? Ja. Und dann beim nächsten Mal sehen wir uns im Stahlwerk wieder. Das ist unser Gebäude. Bringen wir es hinter uns. Bist du deppert? Das Spiel ist so brachial. Wo? Ich bin nur schon wieder fast kaputt. Tschüss. Sektor gesichert. Weiter jetzt. Über das Gangsystem kommen Sie in das Stahlwerk. Wir treffen uns dort. Verlaufen Sie sich nicht. Das sagst du grad dem Richtigen. Ich verlauf mich sogar, wenn das Spiel noch linearer wär. Also, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest jetzt trotz meines kleinen Durchsackers, wo ich gestorben bin, ein bissel an Spaß in der Partie hier. Und das nächste Mal sehen wir uns im Stahlwerk wieder. Baba derweil.